Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Rocket League mit eurem Manolo und mit dabei ist der Trollkönig. Hallo, Trollkönig. Hallo. Und der Spanky. Hallo zusammen. Hallo, wie ihr da seht, ich habe meine Japan-Flagge getroffen, weil ich bin ja jetzt schon in Japan, wenn ihr das Video seht. Wir machen jetzt das dritte Hoch ein Ranking. Es hat dann auch ein riesiges Update gegeben, die ganze Saison hat von vorne angefangen. Ich habe das schönes neues japanisches Auto. Und jetzt machen wir mal Let's Roll. Hoffentlich kommen wir nicht gegen hure Profis. Ja. Wir werden sehen. Nein, jetzt wird Vielleicht gut sind wir gehen. auch Profis, wer weiß. Kann uns noch Denken die letzte anderen 10 noch. Siegen Serie müssten wir fast dort weitermachen, oder? Hust. Die Rolle rein, gehst du, Spanky? Ich bin jetzt hinterst, aber ja, ich gang. Anu, Goal! Ja. Schön wieder. Oh, schön abgehört, Rolli. Gib mir Mühe. Ich bin die Hummel heute, haben wir gesagt, okay. Ganz vergessen. Hey, hey, hey. Ach, hey, bist du jetzt schnell gekommen? Das ist schon gefährlich. Packen wir noch. Hat jeder versifft. Sowieso nicht, kann nicht. Hey, zieh dort nachher. Yep. Ich bin hinter dir, leicht im Mittelfeld. Uff, wow, die Mistvögel. Er war meine Parade gewesen. Kannst du gerade Rolli wieder? Jupp. Ah, Die sind nicht mal so schlecht, hä? Ja, könnte noch Action geben. Wow. Ah! Ah, Wow. schade. Ich habe nicht damit gerechnet, dass der Ball kommt. Ja, so kann es gehen. Ich hab's versifft. Ich geb's zu. Spanky bleibt schon. Ja, brr. Ja, ich mach hinten. Du bist schuld. Wer ohne Schuld ist, wer wirft den ersten Ball? Hä? Genau. Ah, die Sau. Wow. Oh, schöner Save gewesen, Spanks. Aber hure Glück, Mann. Das hätte genauso hart können schief gehen, Mann. Bin da, bin da, bin da. Das ist schlecht gewesen von mir. Ich bin zu früh raus. Oh, jetzt aber, Baby, nein! No Boost. Fuck, alle, aber alle daneben. Ah. Oh je. Ui. Oh, da habe ich auch schon den Schwein gehabt. Ui, ui, ui. Ah ja, leckt's Ranu, nur bei mir du so. bist einfach immer Superman. Mir ist gut, mir leckt's nicht. Ja, bei mir auch nicht. Das Ding ist eigentlich gut. Schön, Trolli. Ich muss jetzt zu meinen Punkten kommen. Ah, Mistvögel. Gib ihn vor. Ei, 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 Mann. Kaputt gemacht. Immer im letzten Moment ist da einer. Will nicht so richtig. Einer von denen hat einen extrem schlechten Ping. Ah, das Sauhung. Schwein gehabt. Nein, Achtung, Manu, Achtung! Nein! Boah! Wow. Ja, das kannst du laut sagen, Mann. Boah. Was für ein Chaos. Und das nur zu dritt. Uff, das stimmt. Wow, wie ist denn der Nein. neben? Ich will nicht machen. Oh. Ah, Ich habe schon resigniert, dabei ist er noch drin. ei, ei, ei. Fair gewesen. Ah, den hätten wir noch weggelassen. Ja. Ja, ist jetzt Es hart ist für Rolle den mit Zuschauer, weil normalerweise gewinnen wir so Sachen. Ja. Ja, es Ah, ist normalerweise sehr bin ich schwierig, auch wenn wir verdammt spielen. Merkt man, dass ich die Finger gekreuzt habe? Kannst du gleich gehen, Trolli? Wie scheiße der Pass war. Wobei, so schlecht. Nicht ganz so schlecht gewesen. Ja, ich verpasse den Ball, ist klar. Habe ich natürlich extra gemacht. Zieh grad nachher. Jawohl. Wow. Ja, die finde ich verdammt lustig. Nein, ich habe gerade einen gekillt vorig und jetzt Ah. bin ich gerade halt. Oh, schau, Yes, Mann! Geworden, ja. Yes, Mann! Yes, Jetzt müsst ihr die schön. Kiste schauen. Ganz geil. Von Dings bis zuvorderst. Super schön, yes. Nice, Anu. Wir sind. Gang dann nochmal die Rolle. Am gescheitsten schon nicht tut Ja. man. Gut, du kennst es ja langsam, das musst du dir nicht sagen. Ja, schon Profi da. Also, das Spiel selbst auf jeden Fall. Ja, das hat bei mir auch das Gefühl. Der bescheiden, Mann. Ich komme jetzt auch vor, hä? Ja, wir müssen jetzt unbedingt noch auf. Guck mal. Mäh! Ich kick hier einen Goalie weg. Ah, shit. Macht etwas! Nein, Jungs! Haha, da ich gesaved! Ja, Ich will eine ja Revanche. gut Spiel gewesen. Ich will hier Revanche. Revanche! Hä? Oh, ich bin gerade ranglos. Gerade aus dem Rang gefallen. Ja, also gehst du wirklich aus dem Rang raus. Ja. Ich hab 10 verloren. Ja, gibt eben keine Revanche. Es ist, Bei Ja, 3 musst du gegen immer 3 raus. geht das nicht. Nein, es ist Ranked. Ich hab gemeint, 4 gegen 4 geht jetzt auch. Nicht? Nein, wir sind 3 gegen 3, Spanky. Ja, aber vorher. Ja, okay. Ja, So, machen wir noch gleich einen. Schon. Ich hätte so gegen die nochmal gehabt, Mann. Ja, ich hätte es auch gerne noch einen gehabt, ja. Das ist krass, ich habe am meisten Punkte, aber ich bin nicht MVP. Ah gut, ja, Verliererteam. Ja. Verlierteam bist du, glaube ich, eh nie, glaube ich. Hätte ich noch nie gesehen bis jetzt. Gang dir noch mal, Spanks. Eigentlich sollte es möglich sein, aber ja. Wow, Ei! Mann, jetzt haben sie wieder Schweine gehabt, hä? Sie geht nachher. Machen an und jetzt grad! Ah, ja! Haha, merci vielmal, Mann. Das gibt mir noch direkt rüber. Mal schauen. Merci. Geil. Trolli, ue. Mal einen guten Anfang. Nein, Pfosten! Ich hab keinen Boost, weißt du, komme ich nicht hin. Ist wieder mal lustig. Oh, schön, schön. Er geht. Nein, er hat nimmt ihn noch. Kommt für die Kiste. Nein! Mein Gott. Nein! Sorry, Trolli, Mann. Ich glaube, das hast du gemacht. Ah, Fuck. zum Glück sieht das jemand, gell? Ja, zum Glück nehmen wir nicht auf. Da. Gang noch mal, Spanks. Ich versau alles, ist nicht gut. Ich bin ja nicht viel besser, oder? Wow, wie kann ich den versiffen? Nein, ich auch fucking! Oh, Also, wir nehmen shit, wirklich Babe fliegen auf, oder? nebendurch, das geht dann selten. Mal klar, nicht mehr am Aufnehmen. Was habt eure Kinder die Ohren zu? Wenn ihr aufnehmt, bitte. Trolli, bleib Schotti. Ich bleib. Boah. Der Ball ist ja Nein. fast geblieben. Ist gut, kannst gehen. Oh, weg mit dem Jungs! Aber wenn jetzt der reingeht, ey. Wiu. Yes. Sieht gut aus. Hure gut hat das ausgesehen. Es muss nicht gut aussehen, er muss Doch, immer- doch. Nein, jetzt nicht mehr so. Scheiße. Ups, der ist hinten raus. Wir ziehen nachher. Machen. Ah, so. Ah. Hasse es, Bin wenn dran. die anderen namens noch anschiessest. Die Tore uns am Ah, schade. Jetzt aber. Ja, uff. Das geht's. Ja, was? Oh, da. Nein. Das ist ja. Hey, Das ist also. schlimmer als Achterbahn fahren. Wow. What the heck, man. Das ist eigentlich nur um die Spannung steigern hier in diesem Spiel. Wieder Goal da. an. Ja. Ja. Oh, schau, der kommt gut, der kommt gut. Der kommt, nein. Kommt jemand von links, links? Kein von euch. Scheiße. Ja, jetzt hab ich's. Aber die sind ja nicht gerade die hellsten, ja. Aber wie können wir. Ah, nein, wir müssen ein. Ja, schon unentschieden. Ja, wenigstens wird es so in die Verlängerung gehen, oder? Ja, den mach ich. Anu, Anu, bam. Ja! Egal, ziehst oder? Nein. Oh nein. Den mach ich. Je, ja nicht. Nein. Ja, wieder zu falsch. Ziehst auch nicht? Nein. Scheiße, Mann. Genau dann, wenn ich es mal schaffe, ist der Troll King da. Ah, hat er weggenommen, oder was? Aber da auch noch. Oh. Nein. Okay, uff. Nein. So, hm. Wow! Hey, habt ihr das gesehen? Latte Nein, und was? Wie? Latte und Pfosten, Mann. Wow. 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 Ja, aber jetzt Nice Trolli, Mann. Wow. voll schön Müssen wir getrollt. einfach Nice aufpassen, Kiste, keiner ja. Kassiere den. Nice. Gang nicht nochmal Troll. Ja. Nein. Noch 30 Sekunden. Jelle! Mach raus. Ja. Ui. Nice, Giele. Nice. Oh, das war wieder eine Zitterpartie, gewesen, Mann. Ui. Ui. Eine Sieg, eine Niederlage. Wir machen noch eine Folge. Also, gerade weitersuchen. Jetzt noch ganz einen kleinen Moment, nicht verschrecken, Jungs. Ich gerade weiter. You were moved. Buddy was moved to your channel. Buddy joined your channel. Merci. Alles korrekt. Ja, wir müssen nur die Aufnahmekanal müssen switchen. Aber das nimmt natürlich auch auf. Schon klar. Aber ich gedacht, Gang nochmal. dass wir keine Überraschungen erleben. Ja, ist gut überlegt. Mir wäre es wieder nicht in den Sinn gekommen. Wir haben extra Aufnahme-Channel im TS, aber ja. Ui. Sorry, Ei. Trolli. Sorry, Trolli, dass Der ich hat, getrollt der hat habe. kein Problem, der hätte im Fall fast noch einen geilen können geben. Wenn der andere mich jetzt nochmal angeschossen hätte, wäre nämlich reingegangen. Oh, jetzt habe ich auch Schwein gehabt, der andere ist noch gekumpelt. Ja, ich bin hinter dir gewesen. Mach einen Trolli! Hallo. Ei! Der ist nicht so gut gekommen. Über Jetzt. Jetzt. Dran Nein. vorbeigefahren. Jetzt, voll, führen! Nein. Warte, ich hau noch mal. Ja, ich komme, komme, komme. Ah! Boah, das sind. Sorry, Ja, nein. falsch Richtung. Yep. Gehst grad? Hey, zieh noch. Ah, zieh, jetzt hat mich vorher zieh, zieh. Karren. Trolley hinter drin. Ah, Sauhund. Ah, schön gesagt, Spanky, zieh. Nichts ist, Ja. Jungs. Trolley, gib Stoff! Ah, hure Move gewesen. Nice Flip, Spanky. Sorry. Backflip. Das Backflip Punkt gegeben, hast du dich geachtet? Nein, es hat keinen gegeben. Also, wäre mir nicht aufgefallen. Und gesehen habe ich da eben nichts, aber rechts. Also tatsächlich. Nein, ich eben auch nicht. Ah. Ich hau ihn fort. Ja. Ziehst du gerade, oder? Ja, der zieht nicht gut. Aber ich ziehe. Okay. Ah, Alter, nicht wenn ich da bin. Ah! Puh, shit, und wie schlecht wieder mal gesaved, Mann. Wow, ja, ich gebe ihn nachher noch direkt vor die Kiste. Aber da. I. Mist. Darf den nicht noch einmal nehmen. Ah. Hihi. Ja, so. Nice ausbremst, ja. Oh Gott. Ich hab sie beide weggekickt, hast du gesehen? Ich habe noch gesehen, alle am Ball vorbeifliegen. Ja, das war wegen mir Es ist gewesen. gerade eigentlich chaotisch da auf dem Feld. Oh, Riesenleck. Jupp. Hab nicht gemerkt. Vorher hat es geleckt wie Anton. Merci, Jungs. Ja, Mann! Hey, sind wir schön vorgelegt, musst du schauen. Wie sie alle fluchen. Ganz geil. Fies. Jetzt Ich wollte Danke sagen, aber jetzt denke ich, ja. Ah! Trolli! Nein, ich verpasse Noch schön probiert. Schön. Oh, sorry. Kein Problem. Ui, das auch. Ich lande auf dem Troll, Mann. Schärli. Oh, Spanky, komm ich nicht näher. Schön. Im Go. Eieieiei. Du. Okay. Weg mit! Ich übernehme wieder. Okay. Also Vorstoß, Troll. Warte. Ich komm. Wow. Schade nicht. Das sind noch harte Siechen. Ich ziehe! Zieh, ja. Hoffentlich hat er keinen Boost! Sauhung! Kommt vor die Kiste. Komm mal. Oder auch nicht. Ah ja. Alle versiffen es. Wow! Der dribbelt mich noch aus, der Kleine. Schön, Trolli, Wow. schön. Ganz geil. Nice, Jungs. Sichert. Nice. Nein, in 10 Sekunden haben wir schon 2 Goal bekommen. Dir zwei. Nein. Das sehe ich bis jetzt. Das ist unser Baby. Ja, wenn sie so spielen. Nice. Schön, Rang gestiegen, Bronze. Merci vielmals. Ja. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Machen wir hier einen kleinen Schnitt. Wenn es euch gefallen hat, lasst uns doch einen Daumen hier hoch da und schaltet am nächsten Mal wieder ein. Tschüss zusammen, euer Nulu. Ja, zusammen. Alle zusammen.